Herzlich Willkommen zu einer neuen Folge Fortnite. In diesem Video gibt es die Highlights des FNCS Warm Up Cups, den wir gestern gespielt haben. Bei dem Cup bekam man ja keine Preisgelder, es war lediglich nur Training und man musste auch noch nicht Champion Division sein. Wir sind zwar jetzt auch schon Champion Division, dazu wird die nächsten Tage dann auch ein Video folgen, vielleicht Montag oder so. Ich habe aber auch noch zwei Solo Halb Nights, wo ich Highlight Videos machen kann. Also wirklich zur Zeit mit Cups genug Content, was auf diesem Kanal kommen wird. Wenn euch solche Videos gefallen, würde ich mich natürlich riesig übernahm befreuen. Aus dem bewährten Kommentator teilt natürlich gerne das Video und schaut auch gerne auf meinem Twitch-Kanal vorbei. Wenn ihr nämlich auch mal solche Cups live sehen wollt, dann lasst natürlich gerne ein Follow da und verpasst ja auch keine Streams, weil ich natürlich nicht jedes Mal ein Ankündigungsvideo mache. Bei dem Cup war es auf jeden Fall extrem versweatet, deshalb auch was ganz anderes als so normalerweise die Highlights. Ich hoffe, euch gefallen immer die Highlights. Ich wünsche euch viel Spaß damit. Können wir jetzt durchziehen und dann auf die drauf. Let's go. Muss los. Also so schnell war ich noch nie down. Die haben ja so auf uns abgewartet. Ich gehe jetzt bei einer Art und Schüb. Ich gehe jetzt bei einer Art und Schüb. Ich gehe jetzt bei einer Art und Schüb. Wir haben den Flopper. Du hast dir den Flopper nicht gegönnt. Wir haben den Winsten. White, white. Zwei White Hits. Hab ihn. Der andere kommt. Noch ein White Hits. Noch ein White Hits. Zwei White Hits wieder. Hab ihn. Let's go, Junge. Dein Fünfziger Headshot auf einen, der geflogen ist. Laguna Skin nochmal. No, hab ihn nockt. Hab ihn nockt. Zwei 23er Finish Hits. Zwei 35er. Stark, sonne. Star ist auch geil. Hat Rocket Launcher vor sich. Shield Crack. Die haben da getörtelt. Pass auf. Von links schießt noch weiter. Was geht denn noch? Nein! Ah, schade. Nein, ich komm ruhig. Jet broke. Nochmal, shield broke. Bin in der richtigen Zone gemoved. Komm, lass Zone wieder. Top 10. Nice. Das gehört nicht uns hier links. Ach, kacke. Los. Hab den ein. Muss los, alter. Hab aber noch einen. Ey, ich hätte länger out of zone bleiben. Hab noch einen. Hab zwei Leute. Stark, hast du auch noch einen? Perfekt. Let's go. Links von dir, links von dir. Über dir und links von dir. Nein, ah, schade. Nur Pistol. Gönne Biggie. Hab ein. Nice. Shield Crack. Down. Aber das ist gar nicht du. What the fuck? Hab ein. Hab ein. Stark. Also, ihn zu finishen. Ich bin down. Hä? Die beide waren bei mir. Er respawned. Da. Nice. Ah, schade. Hier ist ein blauer Pump. Gegner. 30er Headshot. Jailbroke. Hier unten sind sie drin, ne? Da. Down. Nice. Jawohl. Sehr schön. Schildbroke. Shitbroke. White. White. Das Turtle. Ich bin, ich bin. Hab einem zwei jetzt gegeben im Metall Turtle neben uns. Schiefer Skin. Schiefer Skin. Hab ein. Hab ein. Sehr schön. Finished. Is down. Komm. Hol dir das. Hol dir das. Ah, fuck. Von hinten. Hab ihn. Vorsicht. Wir haben jetzt einen Weg hier. Oh nein Oh nein Oh no Ja, rap Da kommt aber auch einer mit Den können wir notfalls auch noch so bekommen Fuck, den bekommen wir nicht Doch Bitte Nein, Mann Er wird mich finischen Ganz stark Let's go No way Weil ich liebe mittlerweile meinen Tracking Aim Verbuggt ist das denn? Er ist auch white Hat ungefähr so viele Leben wie du Okay Oh fuck Egal, die Leben aktualisieren gar nicht Let's go, komm Packst das, du bist richtig gut Komm weiter so Let's go Komm Nein Ich konnte nicht ziehen in dem Kackbaum da Ja, ja, das ist das Aber ein 66er Shield Crack Nochmal Nochmal schick, Crack Jump, Pad, oder? Okay Okay Nein Alter, ich stacke Nichts noch hoch Ab 1 Sehr schön Ich geh für die Mets Hinter dir Nein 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 100er Hit Sehr nice Hab ihn genaded Da hinten Hier unten drin Hier Ey, hier links Lol Shit Crack Auf den Arm Der steht in mir Ich hab keine Mets mehr Meine Fresse, ey Lach nicht so dumm Oh, Alter Hat sich gehealt It's one hit, it's one hit, it's one hit It's absolute one hit I'm on a pump Hat ein kill doch Oh, nein, neun Er hat 6 HP Oh, Leute Der eine kämpft da oben Ab high Geh mal da weg Dann kann ich nicht peaken Shield Crack One hit Absolute one hit Dead at the last Oh, der, der Bein tut weh Oh, nein Oh, nein Oh, nein Oh, nein Oh, nein Oh, nein Oh, nein